Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Kitchenaid. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn der Motor deiner Kitchenaid komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft ist es ein Zeichen für abgenutzte Lager oder eine fehlerhafte Antriebswelle. Ignorierst du diese Geräusche, kann es zu größeren Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, etwas Silikonfett und eventuell einen neuen Motor. Zuerst musst du die Kitchenaid sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts und hebe vorsichtig das Gehäuse ab. Achte darauf, dass du keine Kabel oder andere Komponenten beschädigst. Jetzt kannst du den Motor lokalisieren. Er befindet sich in der Mitte des Geräts, direkt unter dem Rührwerk. Die Geräusche kommen oft von den Lagern, die sich abgenutzt haben. Um den Motor zu entfernen, musst du die Schrauben, die ihn halten, lösen. Achte darauf, die richtigen Schraubentypen zu verwenden und nicht zu viel Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Ziehe die Kabel vorsichtig ab, indem du sie nicht abreißt. Reinige die Anschlüsse, bevor du den neuen Motor einsetzt. Setze den neuen Motor ein und befestige ihn mit den Schrauben. Vergiss nicht, etwas Silikonfett auf die Lager aufzutragen, bevor du alles wieder zusammenbaust. Setze das Gehäuse wieder auf und schraube es fest. Stelle sicher, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind und keine losen Teile zurückgelassen wurden. Überprüfe zum Schluss, ob der Motor jetzt ruhig läuft, indem du das Gerät wieder an die Stromversorgung anschließt. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollte dein Kitchenaid jetzt wieder einwandfrei funktionieren. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, das Gerät regelmäßig zu reinigen und es nicht übermäßig zu belasten. Wenn du die Kitchenaid nicht über längere Zeit unbenutzt lässt, können viele Probleme vermieden werden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.